Mach dies, mach das, lass dich so sein, wie ein Hasenbein im Wind. Tanz mit dem Kind, tanz das Kind, sei ein Hasen. Hast du schon wieder so viel vor, musst du dich wieder aui, nein doch, du bist okay. Wie viel, wann, wieso, oh, musst du schon gehen, nein, du bist gerade angekommen. Du meine Fantasie, du stellst mir dich nicht dir viel vor, du bist direkt so spürbar Wort hier eingeliebt im Labentrieben. Die letzte Not war nicht verbahnt, ein Quedelstriem hat offenbart, das Weite doch sich selber labt, an sich begrenzten Eigenheiten, die tiefsten Windungen sich breiten. Persönlich ungebahnt, unpersönlich bahnfrei strahlt, die Wahnvorstellung tanzt im tiefen Loch. Und doch, du willst es wissen, willst noch mehr verstehen, du willst die Wahrheit hinter all den Lügen sehen. Ja, nur wer ist der Lügner? Bist es du, sind es die anderen? Die anderen bist du, insofern, dass es sie auch nur als Erscheinungen ergeben kann. So wie du selbst kannst du niemals sein, das, was du kannst erkennen, tust. Tust du's dann doch, für dich erhalten, du mach das nichts. Denn un- oder mit Gebundenheit, unfrei oder leitend, den Unterschied machst du, und das ist, wenn du schon verschieden bist. Du bist verschieden, also tot. Du bist schon tot, wenn du dich selbst als Idee erkennst, erlebst, wahrnimmst oder was. Also bleib doch fort in Ideen, einfach. Das machst du sowieso, wem sollte ich da den Hinweis geben? Wer kann denn dieses unendliche Leben anders als das Leben selbst erleben? Nur, wieso brauchst du dich nicht zu fragen? Denn keinen Grund ist nötig hier für jegliches Erscheinungsbild. Der Tanz der Welten, der Walter, ein Kommen, ein Gehen, ein Erwachen, ein Erstehen, ein Zerfallen, ein Aufbauen, ein Wachsen, ein Polaxen. Bunt und leuchtend, die Form, die bleibt, die Materie verschwindet, der Tanz erkennt die Form als wabendes Barbarium. Ein wirklichkeitsverträumter Traum, ohohoho, es ist auch Schaum auf dem Kaffee, die Sonne scheint, auch Wolken tun nicht weh, wenn's schmerzt, dann hört es wieder auf, wenn's wieder aufhört, fängt es wieder an.